keep me waiting. Du lässt mich hier sonst wo durchlaufen. Wer keept hier wen waiting? Oh! Ich mache gerade nur noch Grunzgeräusche. Das ist ja übel. Hallo und herzlich willkommen zum letzten Video zur Blair Witch. Ich habe gelitten. Sehr, sehr gelitten. Habe vieles bereut. Aber, ein Spoiler vorweg, ich habe das Spiel geschafft. Ich werde es nie wieder anfassen. Es war schon cool. Also ich muss sagen, ich war begeistert auf eine Art und Weise, aber ich habe wirklich Blut und Wasser geschwitzt. Ich wollte irgendwann einfach nicht mehr. Aber ich muss sagen, es ist ein richtig gut gemachtes Spiel. Genug der Worte. Viel Spaß. Ich spiele Blair Witch, bin gerade in ihrem Haus, hasse mein Leben. Nun ja. Fuck my life. Ich kann hier nicht aufstehen? Oh, nö. Oh. Nee. Oh, warum? Wieso? Oh, ist das gruselig. What? Die Schweinebacken. Ey, die wollen mich doch verarschen. Lass ihr Zeit. Oh! Ich hasse die Troller so sehr. Oh, ein langer, dunkler Gang. Oh, ja, läuft. Okay, wir gehen durch. Let's go. Sie wird mich eh erschrecken. Ich kann nichts dagegen tun. Was? Oh, oh. Was? Oh, scheiße. Oh. Oh mein Gott, kannst du noch? Nein, ich kann nicht mehr. Aber ich kann nicht speichern. Und ich kann das nicht nochmal machen. Oh. Oh. Oh Gott. Wir nicht. Oh, nö. Oh, ich erschrecke mich vor meinen eigenen Schritten. Oh mein Gott. Ein Glück war ich auf Toilette. Aber ich habe nicht geguckt. Bin aber reingelaufen. Entschuldigung. Was? Nein, nein, nein. Nein, nein. Oh, ihr könnt nicht mal so hart. Ah. WTF. I'm on a killing spree. Was? Hä? Ich hab mich verlaufen. Ich weiß nicht, wo ich lang muss. War ich da schon? Was? War ich da lang? Ich bin absolut verwirrt. Where are you, motherfucker? Show yourself! I'm gonna kill you with my bare hands. And after what you've done, I'm gonna enjoy it! Was? Oh, wirklich? Ernsthaft? She always wanted you to become. Oh, oh. Bullet? Bullet. Oh. Der Hund hat überlebt. Habe ich das jetzt gerade wirklich geschafft?